Alle Hunde in Autos, auf zur Rennbahn! Alle Hunde auf Fahrrädern, auf zur Rennbahn! Alle Hunde in Kanon, auf zur Rennbahn! Alle Hunde in Gulli, auf zur Rennbahn! Bernd, ab auf die Rennbahn! Frank hat den Platz nur für dich reserviert. Und lass dich nicht wieder ablenken! Nicht ablenken lassen! Nicht ablenken lassen! Bernd, konzentrier dich! Entschuldigung, Katze! Ich hab's geschafft! Ich hab mein Versprechen gehalten und jeden Einzelnen... Oh nein! Frank, wo ist Bernd? Keine Ahnung, aber guck dir meine Schaumstoffpfote an! Hey, Pfoten hoch! Klatsch ab! Oh nein! Das Rennen fängt gleich an und ein Platz ist immer noch leer! Ich glaube, ich habe als Teamkapitän versagt. Wenn Sam jetzt wieder gegen Mandy McWoo verliert, bin ich schuld! Tatze, Kopf hoch! Ich weiß! Nicht den Kopf hängen lassen und es positiv sehen! Nein! Guck nach oben! Tatze! Das Rennen fängt gleich an und ich sehe immer noch einen leeren Platz! Heißt das, ich werde wieder verlieren? Nicht, wenn es nach mir geht! Bis du ans Ziel kommst, ist der Platz besetzt! Los, Tatze, los! Hallo, McWoof! Na, willst du wieder gegen mich verlieren, Sam? Achtung! Fertig! Los, Hunde, los! Bernd, warum machst du Drachenfliegen? Oh, ich habe schon als Väter vom Fliegen geträumt! Und meine Mama sagt immer, Bernd, lebe deinen Traum! Katze, das ist jetzt die letzte Runde! Und ein Sitz ist immer noch leer! Ich brauche deine Hilfe! Keine Sorge, Sam! Ich schaffe das! Oh! Bälle an Pfote, Landeanflug! Hui! Verstanden, Tatze! Folge den Zuckertatzensignalen! Bereit für die Landung? Spring ab, Bernd! Absprung! Wie wär's mit einem Schrammstoff-Pfotenklatscher? Ja! Alle Plätze sind besetzt! Los, Sam, los! Gut gemacht, Tatze! Los, ich los! Sam, den Kuss gewinnt! Hoho, wir haben es geschafft! Vielen Dank für deinen tollen Einsatz, Tatze! Hättest du nicht die ganzen Plätze besetzt, hätte ich auf keinen Fall gewonnen! Eigentlich war ein Platz immer noch frei! Was? Ich habe Tatze geholfen, Bernd hinzusetzen und war nicht rechtzeitig zurück! Und ich habe trotzdem gewonnen? Natürlich, Sam! Du hast gewonnen, weil du ein toller Rennfahrer bist! Du solltest lernen, dir selbst wieder mehr zu vertrauen! Du beeindruckst mich immer wieder, Tatze, Bella! Ich werde an dich denken, wenn ich meinen nächsten Teamkapitän auswähle! Aber jetzt gibt es erstmal für alle eine frischgebackene Lasagne! Juhu! Wann ist eigentlich dieses Rennen, von dem alle reden? Oh, Lasagne! Bis zum nächsten Mal! Das ist so! Nicht unter früh! Sei wo immer der Rennen! Bis zum nächsten Mal! Ja! girls! 1978 지금은